Es ist deine Wette. Ich glaube, das kommt der Wahrheit schon näher. Die Würfel rufen. Sie sagen höher, höher. Höher, höher, höher. Ich glaube, das kommt der Wahrheit schon näher. Ich kann's leider nicht ändern. Du bist... Okay, hier ist meine Wette. Versuch drüber zu kommen. Ich fordere dich heraus. Lass sehen. Aber dann kriege ich dich eben beim nächsten Mal. Ich nehme an, ich werde meine Bluse verkaufen. Ausziehen, ausziehen. Larry, benimm dich. Ich kaufe einen. Ich bezweifle, dass wir das noch rumreißen. Ich kann's leider nicht ändern. Vier Fünfen. Das kann nicht stimmen. Mal sehen, was du hast. Aber dann kriege ich dich eben beim nächsten Mal. Was verkaufst du? Sieht so aus, als müsste ich mich von diesem Robbchen trennen. Nie wieder werde ich an der Macht des Gebets zweifeln. Ich kaufe einen Würfel. Die Würfel rufen. Sie sagen, höher, höher. Vier Dreien. Jetzt sag ich vier Vieren. Das ist meine Wette. Ich zeige diese Würfel und knoble neu. Ich kann's leider nicht ändern. Du bist dran. Fünf Vieren. Ja, sie hat ja verdammt nochmal recht. Soll mal Sex sagen. Probieren wir's. Okidoki. Zusätzlich zum Erhöhen gebe ich dir das hier zum Nachdenken mit. Ich kann's leider nicht ändern. Sieben Vieren. Das zweifle ich jetzt an. Ich glaube, du blöfst bloß, Schwester. Ja. Wenn hier einer das gewisse Etwas hat, dann ich. Ich kaufe einen Würfel. Lass die Knochen klappern. Bier. Und zurück an dich. Lass sehen. Wenn du heiß bist, bist du heiß. Verdammt. Ich muss noch ein Kleidungsstück ablegen. Oh, zwick mich. Ich glaube, ich träume. Zwick mich. Ach, ich Dummchen. Ich habe ja meine Ohrringe ganz vergessen. Sie bitte? Die gehören auch zur Kleidung. Ich trage sie doch. Oder etwa nicht? Das schon. Aber ich trage keine Ohrringe. Willst du damit andeuten, dass du nicht manns genug bist, einem armen, zerbrechlichen Weib eine kleine Vorgabe zu gewähren? Du Schofel. Nein. Ich glaube nicht. Larrylein, du bist ein Prinz. So würde ich das nicht gerade nennen. Der arme Larry. Ich kaufe einen Würfel. Immer kräftig durchschütteln. So, jetzt muss ich auf jeden Fall nochmal speichern. Und zwar machen wir da eine 5 draus. Sicher, sicher. Okay. Und ich sage, wir haben drei Dreien. Und noch ein bisschen Höhe. Spürst du schon den Druck, Larry? Äh, das geht ja gar nicht. Oh, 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 oh. Was soll ich tun? 5 Vieren. Da müsste es hier... Ich zweifle es mal an. Lass sie sehen. 1, 2, 3, 4... Ah, jetzt ja. 1, 2, 3, 4... Hä? Ach, so sie hat 4. Oh, ich bin so doof. Ich kaufe einen Würfel. Tja, das war verspielt fast. Das hat sie doch niemals. Keine Chance. Ah, jetzt ja. Und los geht's. Und zurück an dich. Ich glaube nicht. Ach, du Sohn einer. Und da geht er hin, der zweite Ohrring. Na, schon aufgeregt, Larry? Ja, total. Extatisch. Ich überlege gerade, ob ich neu laden soll. Einen kurzen Augenblick, ich unterbreche hier. So, weiter geht's. Es gab gerade eine Kurzunterbrechung, weil ich telefonieren musste, beziehungsweise weil ich einen Anruf bekommen habe. Und der war wichtig. Okay, hier ist meine Wette. Versuch drüber zu kommen. Ich fordere dich heraus. Die Würfel rufen. Höher. Sie sagen höher. Höher. Dann sag ich fünf Vieren. Okidoki. Zusätzlich zum Erhöhen gebe ich dir das hier zum Nachdenken mit. Hier ist meine Wette. Und ein paar visuelle Hilfen. Ja. Dann sag ich doch mal vier Einsen. Und zurück an dich. Die Würfel rufen. Sie sagen höher. Höher. Acht Sechsen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Da müsste sie drei Sechsen haben. Und zurück an dich. Die Würfel rufen. Sie sagen höher. Höher. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und sie hat noch einen Würfel. Das kann nicht sein. Du glaubst wohl, ich wäre gerade vom Rübentrecker geflogen. Lass sehen, Babe. Wenn hier einer das gewisse etwas hat, dann ich. Und da geht er hin. Der zweite Ohrring. Schon auf. Total kackmähendios. Extatisch. Extatisch. Ich kaufe einen. Gut. Auf geht, Baby. Jetzt meine ich fertig hier. Drei Sechsen. Und zurück an dich. Hier ist deine Wette. Und ein paar visuelle Hilfen gibt's noch dazu? Dann sage ich vier Sechsen. Und zurück an dich. Ich kann's leider nicht ändern. Fünf Sechsen. Sag ich drei Einsen. Ich glaube, das kommt der Wahrheit schon näher. Die Würfel rufen. Sie sagen höher. Sech Sechsen. Dann müsste sie jetzt zwei Sechsen haben. Und das zweifle ich an. Mal sehen, was du hast. Ach nee. Verdammte Scheiße. Ich kaufe einen Würfel. Es ist deine Wette. Dann sage ich vier Vieren. Okidoki. Zusätzlich zum Erhöhen gebe ich dir das hier zum Nachdenken mit. Ich kann's leider nicht ändern. Du bist dran. Keine Chance. Eins, zwei, drei, vier. Ja. Scheiße, Mann. So ist das mit dem Glück. Dann lade ich hier nochmal neu. So. Wo waren wir stehen geblieben? Und zwar bei... Und zurück an dich. Die Würfel rufen. Sie sagen höher, höher. So. Okidoki. Zusätzlich zum Erhöhen gebe ich dir das hier zum Nachdenken mit. Ich kann's leider nicht ändern. Vier. Du bist dran. Vier Einsen. Scheiße, das kann tatsächlich wahr sein. Okay, hier ist meine Wette. Versuch drüber zu kommen. Ich fordere dich heraus. Und noch ein bisschen höher. Zehn Sexten. Das kann ich sein. Spürst du schon den Druck? Was ist denn jetzt passiert? Zeig dir her. Okay. Ich glaube, es hat nicht sollen sein. Und da geht er hin. Der zweite Ohr. Und ich speichere gleich nochmal. Schon aufgeregt, Larry? Ekstatisch. So, runter mit dem Ding. Ich kaufe einen Würfel. Immer kräftig durchschütteln. So, jetzt gleich nochmal sichern. Da können wir drüber speichern. Wir haben ja nichts verloren. Und ich sage jetzt zwei Einsen. Okay, hier ist meine Wette. Versuch drüber zu kommen. Ich fordere dich heraus. Ich kann es leider nicht ändern. Du bist dran. Ich sage sogar Fünfzwein. Okay, hier ist meine Wette. Versuch drüber zu kommen. Ich fordere dich heraus. Hier ist meine Wette. Und ein paar visuelle Hilfen. Sechs Zwein. Dann sage ich vier solche. Oder soll ich... Oder soll ich... Vier, sechs, zweien... Und ich gehe auf zwei... Auf sieben, zweien. Mach mal so. Das ist meine Wette. Ich zahl dir diese Würfel und knoble neu. Die Würfel rufen. Sie sagen höher, höher. Höher, höher. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Acht wären also realistisch. Da müsste sie aber die haben. Und sie hat noch zwei Würfel. Dann sage ich... Fünf Einsen. Und zurück an dich. Die Würfel rufen. Das kann nicht sein. Sie sagen höher, höher. Lass sie sehen. Aber dann kriege ich dich eben beim nächsten Mal. Wir müssen gleich nochmal absperren. Ich kaufe einen Würfel. Gleich absperren. Speichern, speichern, sichern. Fertig. Okay, und ich sage drei, zwei. Und zurück an dich. Die Würfel rufen. Sie sagen höher, höher. Ich glaube, du blöfst bloß, Schwester. Wenn ja einer das gewisse Etwas hat, dann ich. Nun gut. Ich denke, entweder der BH oder der Schlüpfer. Ich weiß noch nicht so genau. Ich bin bisher noch nie so weit gegangen. Das ist mir derart peinlich. Ich werfe eine Münze, okay? Kopf, Schlüpfer, Zahl. BH. Und warum nicht andersrum? Wie du willst, Larry. Zahl. Also der Schlüpfer. Wahrlich, mein Kälftschlüpfer. Hier bitte, Larry. Du hast es dir verdient. Kann ich dir vielleicht deinen Drink nachfüllen? Nein, danke. Ich lutsche lieber an den Kest. So, gleich haben wir es geschafft. Dann haben wir Ruhe von der. Ich kaufe einen Würfel. Auf geht's. Dann können wir gleich nochmal speichern. So, und ich sage... Zwei Dreien. Die Würfel rufen. Sie sagen, höre, höre. Fünf Zweien. Das glaube ich niemals. Du glaubst wohl, ich wäre gerade vom Rübentrecker geflogen. Lass sehen, Babe. Haha. Wenn du es hast, dann hast du es. Das müssen wir auch gleich nochmal speichern. Also, ich sage... Vier Sechsen. Und zurück an dich. Der Einsatz ist hoch. Und die hier werden... Fünf Dreien. Dann sage ich... Fünf Sechsen. Und zurück an dich. Zwei Worte. Und gleich nochmal speichern. Jetzt haben wir echt eine Glückssträhne. Vier Sechsen. Und noch ein bisschen höher. Das kann... Spürst du schon den Druck, Larry? Kann möglich sein. Fünf Sechsen. Dann sage ich das hier. Und zurück an dich. Und noch ein bisschen höher. Spürst du schon den Druck, Larry? Ich spüre ja total den Druck. Mit besonderem Vergnügen. Zeig her. Yeah. So süß, der Sieg. Lass die Knochen klein. So, jetzt müssen wir gleich nochmal speichern.